So. Dann wollen wir mal ab in die Kanalisation. Hä? Wohl. Treffen. Momo wartet auf sein Boot auf dich. Ein Boot auf dich. Du kannst dich ihm anschließen, aber hast du dir hier drin alles erledigt, was du wolltest? Denn ich werde die Tür hinter dir schließen. Ich will nicht, dass die Zurks hier reinkommen. Aha. Point of No Returns wird das wohl heißen. Habe ich da alles erledigt? Musiknoten hätte ich noch nicht. Aber die können natürlich jetzt überall sein. Warte mal, sehe ich die noch? 5, 7, 4, 6, 3, 3, 4, also 5 fehlt. Nein, 5 habe ich da. 3, 4, 5, 6, die 8 fehlt nur noch jetzt. Die geben wir jetzt zuerst sogar noch ab. Aber ob die anderen die letzte noch finden, das glaube ich jetzt eher nicht. Aber das wird jetzt einfach noch gemacht haben. Da haben wir eine schöne Versammlung. Ich glaube, nicht interessant groß noch. Da habe ich alles abgesucht. Hat er mittlerweile vielleicht etwas Neues dazu bekommen? Noch eine Musiknote gefunden oder so? Nein. Ah, es fehlt nur noch eines, das ist so traurig. Vince sprechen. Ich hatte mal die versteckte. Ah, das haben wir schon gehabt. Leto haben wir auch. Ja, kennen wir auch schon. Ah, eine Musiknote. Da könnt ihr alle abgeben. Weil wenn wir jetzt den Musiker nochmal ist, aber. Warte mal. Das haben wir noch nicht. Ach, sind wir im Dunkeln. Du brauchst die Sonne nicht, um die Natur zu genießen. Kennen euch zwar schon, aber. Ach, ein Musikstück wird fehlen. Sonst hätte ich, glaube, alles gemacht da. Wie gesagt, es kann jetzt wirklich überall sein. Ah. Da haben wir die Oma. Bei ihr noch vielleicht etwas übersehen hat. Ich kann nicht sagen, wo ich jetzt die anderen überall alles gefunden habe. Da kann man manchmal nicht. Da kann ich nicht säckeln. Das ist auch komisch. Was ich immer noch will, irgendwie da oben durch, aber das habe ich auch irgendwie noch nicht geschafft. Das geht auch nicht. Da kann ich nur kratzen. Mach ich aber jetzt kurz nochmal. Vielleicht ist das ja auch noch etwas, was jemand aufmacht. Ich glaube aber eher nicht. Was ist das da gewesen? Nein, das ist nicht. Da passiert gar nichts. Ja, Gebäude bin ich, glaub, alle gewesen, aber es kann natürlich auf dem. Bug oder? Okay, der Bug. Wie gruselig. Ah, bei ihm hab ich da irgendwie etwas gefunden. Da hab ich, glaub, auch irgendwo eins gehabt. Das Notenblatt. Obwohl, das war da hinten, kann es ja eigentlich eher weniger eins haben. Besetzen. Aber wo war der Gitarre-Junge? Weiß jetzt gerade auch nicht. Ah doch, nein. Bist du Gitarre? Nein, sieht noch nicht aus wie Gitarre. Gitarrenjunge. Warte. Ihr zwei. Omi. Da ist wieder der Gang. Aber schon unten, hä? Da ist wieder der komische Typ. Ja, macht's mich wieder an. Da ist der. Gitarre war ja da hinten, oder? Ah, da ist sie doch, ja. Ja, ich gebe mal alle ab, aber fehlt halt eins, kann ich auch nicht machen. Hat eigentlich die andere? Ja, doch. Im Fall die drei. Unbetitelt, okay. Schön, schön, vor allem mit den Kopfhörern. Sehr schön. Ich will den Soundtrack. Oh ja. Oh ja, schön. Oh. Ich hoffe, es geht noch lang, das Lied. Das Theater auch so lang. Und das sind 44 Noten. Kannst du bitte. Ah, schöne Melodie, gerade eingeschlafen. Ja, ich habe von einer anderen. Wenn ich bitte. Das ist doch. Ah, ist das fertig? Oh, schon fertig, schade. Oh, hey. Schade, ist schon fertig. So, was haben wir jetzt? 5? Morgen, übermorgen. Sagt mir was. Klingt gut, cool. Hier, jetzt schaut euch das an. Ist das das, was man kennt? Ja, das ist so. Das ist jetzt so schnell fertig gewesen. Das andere ist extra large edition gewesen. Meinst du, du kannst noch mehr? Oh, 4, habe ich jetzt übersprungen, egal. Des Nachts du halt am Rechnen bist. Tönt schon mal gut. Der Titel. Oh, gefällt mir. Übrigens, ja, das war ein gutes Lied. Ich gesehen, dass der aus der Benzinkanister die Gitarre gemacht hat, ist ja geil. Und der Griff wirklich noch die alte aus Holz. Da einfach Benzinkanister unter dran. Ja, geil. Gibt ja auch Banjos so aus der Zigarettenschachteln oder so etwas, aber. Doch, das Lied hat mir gefallen. Mal schauen, was wir sonst haben. Meinst du, kannst mehr? Was haben wir noch? 6 und 7. Dann ist wirklich nur noch das 8, was fehlt. Immer locker und immer cool. Das klingt doch auch gut. Ja. Ist ein bisschen musikalische Folge heute, aber wenigstens fast alle Musiker abkönnen geben. Abgeben. Meinst du, kannst mir noch? Ja, leider noch das letzte, also das vorletzte, aber was geringfügig wichtige Informationen. Da sind einfach, das Lied geht um AGBs oder so. Einfach das Geschäftsmodell aufgelistet wird und sonst was. Ja, das war's mit der musikalischen Einlage für dieses Spiel. Leider fehlt jetzt wirklich noch eins. Ich glaube, das ist wirklich das letzte. Nummer 8. Kann ich, glaube ich, nicht anschauen, leider. Keine Gegenstände mehr im Inventar. Ja, dann kann man, glaub ich, mal weiter. Mit einem Papierkopf, Tüte auf dem Kopf in die Kanalisation. Nein. Also, gehen wir mal wohl vielleicht dem Ende entgegen. Und da wird er zugemacht. Aber die Songs, die wir jetzt gehört haben und die, die wir vorher mal gehört haben, ist jetzt, naja, ein paar sind okay gewesen, aber ich glaube 6 war das jetzt, oder das 5 war, glaub ich, wirklich am besten. Hat mir gut gefallen. War ein bisschen peppiger. Hallo! Trotzdem schau ich zuerst um. Okay, da geht's schon mal nicht weiter. Ja, ich komm grad. Naja, bringt wohl nichts. Gleich mit dem Floß aus Bambus, nein, es ist kein Bambusrohr, keine Ahnung. Willst du weiter? Trotzdem, ich schaue zuerst um, vielleicht hat es noch eine Erinnerung oder sonst etwas. Vor allem, dein Hütchen sieht sehr verdächtig aus. Komm grad. Ja, gleich. Speicherkarte. Jetzt habe ich beinahe gemeint, da am Boden liegt noch das Musikstück, das war ja mega frech. Jetzt, wo man nicht zurückkommt. Ja, das ärgert mich leicht, dass ich jetzt wirklich das nicht habe. Ich kann nicht glauben, dass du Dark gefunden und den Defluxor bekommen hast. Damit können wir jetzt Balthasar finden. Los geht's. Ah, einfach eine Musiknote nicht gefunden. Bin ja eigentlich meistens in jedem Hütli. Entschuldigung. Die Kanalisation. Eben, eigentlich in jedem Hütli abgesucht kann. Überall ein bisschen rumgeschaut, aber es hat anscheinend nicht gelangt. Ich kann auch nicht sagen, wo. Ich meine, es ist ja jetzt nicht der Reihe noch, wo die verteilt sind, die Noten. Also. Vielleicht ganz am Anfang. Ja, irgendwo Mitte, Schluss, irgendwo von einem Dach oder. Naja. Ich glaube, sonst habe ich so weit alles gehabt. Also mit dem her ist es schon ein bisschen schade. Und da sind wir, glaube ich. Ein bisschen klein eigentlich. He? Naja, geht jetzt soweit aus. Geht aus, als würde ich da. Ah, ja, gut. Hopp. Das als alles Zeugs haben will. Ah doch, da an. Ja, natürlich. Schalter und fette Zeugs, Nester, Eier, was auch immer. Schreibt in die Kommentare, was ihr davor denkt. Nein, ich glaube, ihr könnt es gut auch erraten, was jetzt passieren wird. Die nicht einfach jetzt schon bröteln? Ich will nicht. Ah, was haben wir da? Haben die nicht einfach jetzt? Ah, doch, kann ich. Kann ich aber. Ah. Lad noch. Huch! Alle hopp! Ja, jetzt zurück aufs Floß, ist schon klar, aber. Ah, du kommst da. Step 1 geschafft.